Lilifee hat Bella an der Hand genommen und ist mit ihren und ihren Freunden in den Schlossgarten marschiert. Das Gebüsch ist immer dichter geworden, bis sie in einen kleinen Wald mit hohen Bäumen gekommen sind. Dann hat Lilifee einen grossen Ast auf die Seite gebogen. Schau, Bella, das ist meine Überraschung für dich. Wow! Die Bella hat sich die Augen gerieben. Was sie vor sich gesehen hat, ist unglaublich gsi. Ein Schloss! Genau so, wie ich mir das immer gewünscht habe. Ganz aus Marzipan und Schoki. Da findet dich der Flavio sicher nicht. Und jetzt kannst du ganz in Ruhe zaubern üben. Und Bella, denk dran, du hast nicht mehr lange Zeit bis zum Schmetterlingsfest. Bis dann muss jeder Zaubertrick sitzen. Ja, und wir passen auf dich auf. Genau. Versprochen. Musst dir keine Sorgen machen. Und so sind alle zusammen ins wunderschöne Marzipanschloss eingezogen. In den nächsten Tagen hat die Lilifee ganz viel zu tun und kaum Zeit gehabt für ihre Liebsten. Aber das ist nicht so schlimm gsi, weil im neuen Marzipanschloss hat es für die Bella und ihre neuen Freunde noch viel zu entdecken gegeben. Die Lilifee hat mit viel Freude alles für ihr Schmetterlingfest vorbereitet. Sie hat Erdbeerpunsch gemixt, grosse farbige Papierschmetterlinge gebastelt und viele kleine, feine Zuckertürtchen gebacken. Die restliche Zeit hat sie mit der Bella Zaubern geübt. Auch Cindy und Clara wollten unbedingt mitmachen und helfen.